Hey Metalheads, ich danke euch für die ganzen tollen Glückwünsche. I love you so much und es war so eine große Fete und ja, ich hätte nie gedacht, dass wir so lange zusammenbleiben. Ich hoffe, es geht nochmal so lange und ja, I love you with all my heart und vielen, vielen Dank für die ganzen Geschenke und lieben Wünsche und ich wünsche euch auch nur alles das Beste, Geilste, Genialste und Rock on! Metal!